Hey, ¿qué pasa, amigo? Ich habe eine Frage, ich habe eine Frage für dich. Plata o plomo? Hä? Das ist die Frage, plata o plomo. Seid ihr? Naja, was? Aber geile Welt. Komm, wir nehmen was. Bine, ist alles klar, alles gut. Merci, danke, danke, alles gut. Lutsch mich Schwanz. So ein schwuler TCS, Mann. Was hast du auf diesem Kopf? Ja, sieh, ich wollte ein bisschen Style, etwas Neues probieren, Mann. Lass mich das sein. Nein, Hermano, du lässt jetzt sofort das Scheiße sein. Hermano, das sieht aus wie Caillou mit Kappe. No, me escucha, ey. Me escucha também, a música rap latino, me escucha, ñao, puta madre, no sabes de todo, ñao, Mach deine puta. Fresse, Hermano, Alter. Tranquilo, tranquilos. No, tranquila, tranquila. Puta madre, no conmigo, no, moreno. Hermano, immer diese Diskotase, immer diese Diskotase mit Hermano, Alter, jetzt stoppe, stoppe. Puta madre, mi hermano. Ich Ey, sag dir. Hermano, sagst du nicht mehr wieder Puta zu mir, Hermano. No, du verstehst nicht. Ich meine das im guten Sinne. Amigo, heute du. Gehst du zu Raji? Hey, Hermanos. 17 Feldschlösschen, aber Amigo, sofort doch. Sie, alle ganze Stadt reden von uns. Wir sind Power Rangers. Cali Cartel. Sí, hermano. Cali Cartel, plata o plomo, puta madre. Plata o plomo. Plata o plomo, claro que sí. Tranquilo. Claro que sí, claro que sí. Ya tú sabes que me quiero una cerveza, que me quiero una cerveza. Si todos nos vamos a la playa. Mamá, güey. Hola, hermano. Sí, claro. Hola, claro. amigo. Hola, mi hermano. Hola, hola. Está bien, sí. Tú quieres un poquito de tequila. Plata o plomo, Cali Cartel. Puta madre, claro, eso, claro que sí, tú sabes, Hat tú das nicht der sabes. Pablo gesagt? Wer ist dieser Pablo? Ja, das hättet ihr ja ganz gern Ich kenne keinen Pablo, ich kenne nur Paco, keinen Pablo. Wer ist Pablo? Ja, in Kolumbien kämpfen die gegen Pablo. Erzfeinde. Ich bin Pablo, Hermano. Escobar. Wir sind aber nicht in Kolumbien hier. Yo soy Pablo. Ja, trotzdem. Escobar. Pablo Emilio Galera Wir sind in der Switzerland. Wir Was sind machst du, Geschäftsmänner. Hermano?